Rakete. Verstanden. Maria, die Raketenbasis in Peenemünde ist außer Reichweite. Wen ihr da gesehen habt, das war der Kopf der Organisation seit Dr. Schäfers Tod. Niemand kennt seinen richtigen Namen. Dietrich. Sein Name ist Dietrich. Sicher? Dietrich? Ja. Du meinst das? Nein, natürlich nicht. Es ist unmöglich. Was dieser Dietrich auch vorhat, wir müssen es erfahren. Auch wenn wir nur wenige Hinweise haben. Die Lieferung ist in Dresden. Ich kann sie aufspüren. Und Karl wird sich um den Zug kümmern. Ich gebe die Befehle hier, Maria. Hast du das etwa vergessen? Seit Klaus? Wir werden angegriffen! Übermacht! Jetzt sin mer do erinnert. Beschützen Sie Ihre Freunde. Ja, des aa noch. Oh Gott. Okay. 3 EP hab ich erhalten. Immerhin. Nachschlag. Oh. Und jetzt bin ich Überschütze. Aber keine Gegner da schon. Ui. Der liegt und der liegt genauso. Gibt gleich nochmal 2 EP. Und ein Volltreffer. Oh. Ins Hirn. Ja, war's des bald, ha? Wo treibt der da hinten? Ja, ist dieser Anton jetzt ein Möbelpacker geworden, ha? Ja, bloß raus damit. Wo kommt denn der her? Aus mit dem. Leg noch mal, Kumpel. Was bewegt dich? Warum? Was treibt denn das da draußen? Los geht's, Karl. Jetzt wart einmal. Keine Hektik. Los geht's, Karl. Mein Gott, diese Mary. Nur hetzen. Los geht's, Karl. Jetzt kann's losgehen. Iss zuerst. Wo treiben's jetzt? Überschütze, jawohl. Lass mich rein. Bin im Blutrausch. Wow. Alter. Das war das Ikea-Regal. Jetzt geht's, bumm. Gebt mir Gegner. Bin blutgeil. Wer schießt da? Wow. Da fallen die Herrschaften reihenweise um. Ja, was ist denn das da? Geil, schön. Das russische MG. Ja, jetzt ist Munition, ha? Kann ich leider nicht mitnehmen. Scheiße. Wir haben keine Zeit. Warum haben wir keine Zeit, ha? Mein Gott. Ich muss zugeben, die Mary hat's ja ziemlich eilig. Hierher, Karl. Ich komm ja schon. Karl, wir müssen uns trennen. Geh du mit Maria zur zweiten Oppositionsgruppe. Ich habe hier noch etwas zu erledigen. Stößt und mit ihrer Deckung sicher aus dem Gebäude kommen. Los! Ja gut, sagt das. Er haut mal wieder ab. Dieser Volldepp. Und uns lässt er die Drecksarbeit machen. Also so wie immer. Begleiten Sie Mary. Ich hoff nicht aufs Klo. Ja, sag einmal, hat er Aggressionen? Schaut so aus. Verdammte Tür. Halte die Augen offen, Karl. Ich werde versuchen, sie zu öffnen. Geben Sie Mary Deckung. Des aa noch. Überschütze. Jetzt geht's, Buam. Kopfschuss. Wow. Zur Sicherheit hammer gespeichert, gell? Aber wir wissen. Moment, kurz einmal nochlona. Ich muss zugeben, dieses MG ist ziemlich ungenau, gell? Die nächsten. Ein Kopfschuss. Und es hat wieder Überschütze. Hey, wie schick die mal. Wir haben keine Zeit, ja, sag einmal. Konntest du nicht erwarten. Okay, geht zu. Sonst mach ich die Krise. Oh Gott. Scheiße. Und Überschütze. Wow. Wer war das? Wenn ich Überschütze bin, gell, dann bin ich ja unverwundbar. Muss ich dazu sagen. Jetzt allerdings nimmer. Scheiße. Brauch ein Medikit. Wow. Das waren noch nicht alle. Es gibt Nachschlag. Immer her damit. Da hol ich gleich nochmal. Weg das. Und das war's jetzt, oder wie? Hab ich keine Muni mehr. Und sie wart schon wieder, seht das. Hierher, dorthin, grad anschaffa. Und die neitreten. Das kennen die Weiber. Wow. Eindeutig in die Mauer neidroschen. Sag einmal. Ja, wer ist denn das da? Sei vorsichtig, Karl. Ich glaube, wir müssen uns wieder gegenseitig Deckung geben. Wir müssen uns gegenseitig Deckung geben. Ich befürchte, ich muss grad ihr Deckung geben. Geil, schön. Wer lacht da? Oh Gott. Das war die Gasflasche. Und oben liegt Munition schon. Geil. Ich muss drauf. Eindeutig durchlöchert. Ja, was treiben denn Sie da? Bauen Sie ein Haus? Jetzt haben sie es erschossen. Ich meine, war eine schlechte Idee, ha? Die Mary allein zu lassen. Warte mal. Nimm die da. Ich muss da unten bleiben. Baby, geh in Deckung. Schau der die Deppen an. Ja, wie schaut's denn da hinten aus? Alles voller Blut schon. Alter. So, mol, kannst du mol statthalten? Der macht mich nervös. Was, sie verschwindet? Ja, ganz gut, sie haut ab. Jetzt darf ich die Scheiße endgültig alloa erledigen. Das sind Freunde, ha? Schaffen Sie es heil zum Hauptquartier. Mal schauen, Kumpel. Ich mag's irgendwie bezweifeln. Oh. Tanz den Tango. Das war auf jeden Fall ein Regal. Jetzt, wenn jemand ein Regal daheim hat, so baut man ein Regal ab. Wer schreit? Ja, das ist die Frage. Wo muss ich hin? Wie schaut's denn da aus? Glaubst du, wir finden etwas? Oh Gott, ein ganzes Rudel. Jetzt hätt ich gemeint, das sind zwei oder drei. Scheiße, mein Karabiner ist leer. Ja, war's das, ha? Wird eh Zeit. Wo bin ich jetzt? Hey, Drecksäcke, was treibt ihr da? Sind die vorm Kamin gesessen, ha? Ja, was ist denn das? Da geht's in den Keller. Schauen wir mal.